Einen schönen guten Tag. Wir unterbrechen die aktuelle Sendung aufgrund einer Sondermeldung. Seit gestern treten in der Lausitz verstärkt Erdbeben auf. Dabei wurden ganze Dörfer im Zittauer Gebirge von der Außenwelt abgeschnitten. Feuerwehr und Katastrophenschutz sind im Dauereinsatz, um entstandene Brände zu löschen und Gebäude abzusichern. Eine wichtige Grundlage für die Aufräumarbeiten ist die internationale Kennzeichnung von Gegenständen und Gebäuden. Daher klären wir jetzt die Fragen: Welche Rolle Tragwerkselemente wie Balken, Seile und Stäbe in der Statik spielen und welche Kräfte sie aufnehmen. Unsere Außenreporterin berichtet live vom Ort des Geschehens. Rita Rapporter, bitte. Sehr geehrte Damen und Herren, ich stehe gerade vor dem IKMZ in Newtonstadt. 1000 Menschen mussten mittlerweile evakuiert werden, weil das Gebäude durch das schwere Erdbeben und den daraus resultierenden Kabelbrand heute Morgen Feuer fing. Die Freiwillige Feuerwehr Cottbus-Sandau ist derzeit im Dauereinsatz. Für die Planung des Einsatzes werden typische Tragwerkselemente, sprich Seile, Stäbe und Balken genutzt. Damit können die Einsatzkräfte bestimmen, wo und wie mit Krafteinwirkungen zu rechnen ist. Der Hubschrauber wirft bereits ersten Löschsand auf das brennende Gebäude ab. Dafür werden Seile genutzt. Seile sind biegeschlaff. Biegeschlaffheit bedeutet, dass sie ausschließlich Zugkräfte aufnehmen. Das sind Kräfte, die nach außen, also weg vom Seil wirken. Wenn eine Feuerwehrfrau das Seil einsammelt, ist es schlaff und es können keine Kräfte übertragen werden. Eine weitere Eigenschaft von Seilen ist, dass sie dehnstarr sind. Das bedeutet, dass sie sich nicht oder nur geringfügig verlängern, wenn man an beiden Enden zieht. Das ist wichtig, denn mit einem dehnstarren Seil verändert sich die Länge des Seils nicht und der Sandsack kann nicht, wie bei einem Gummi beispielsweise, nach oben und unten schwingen, was für den Transport mit dem Helikopter gefährlich wäre. Jetzt kann das Löschfahrzeug aktiv werden. Von der Leiter aus wird der Wasserstrahl dabei gezielt auf das Feuer gerichtet. Doch welche Kräfte wirken auf die Leiter oder besser gesagt den Balken? Balken nehmen wie Seile Zugkräfte auf. Außerdem können sie Druckkräfte aufnehmen, sowie Querkräfte und Momente, also Drehungen ausgleichen. Wie durch ein Wunder wurde bei dem Brand niemand verletzt. Jetzt gilt es, die beschädigten Gebäude vor dem Einsturz zu bewahren, damit es nicht noch zu weiteren Katastrophen kommt. Dafür werden Stäbe zur Stabilisierung angebracht. Die Kräfte wirken dabei sowohl auf das Gebäude und den Boden als auch auf die Stäbe. Hier wird der Unterschied zwischen Seilen und Stäben deutlich. Der Stab wird nicht nur bei Zugkräften, sondern auch bei Druckkräften in Stabrichtung als starr angesehen. Er kann sich also bei Druck von beiden Seiten nicht zusammenkringeln, wie ein Seil. Zum Glück können sich die Feuerwehrfrauen und Männer bei ihrem Einsatz auf die Eigenschaften der Werkzeuge verlassen und je nach Einsatzszenario das Werkzeug nutzen, was nur Zugkräfte aufnimmt, wie das Seil, Zug- und Druckkräfte aufnimmt, wie der Stab, oder Zug-, Druck- und Querkräfte sowie Momente aufnimmt, wie der Balken. Warum ist das wichtig? Schauen wir uns dazu eine Brücke an. Die Brücke wird durch zahlreiche Krafteinwirkungen wie Verkehr, ihr Eigengewicht und äußere Wetterphänomene beeinflusst. Für die statische Betrachtung der Brücke ist aber eine Vereinfachung notwendig. In einem Ersatzmodell wird das umfangreiche System dabei auf das Notwendigste reduziert. Hierbei werden Teilsysteme oder Bauteile durch Tragwerkselemente oder Massekörper ersetzt. Bei der Vereinfachung gilt, die Modelle müssen so genau wie nötig sein, nicht wie möglich. Und warum vereinfachen wir dann, wenn es doch in der Realität viel komplexer ist? Die Antwort ist Kosteneffizienz. Zu genaue Verfahren sind aufwendiger und damit auch teurer. Es ist immer wieder verblüffend, wie mit einfachen Verfahren große Erfolge erzielt werden können. Dank der Nutzung von Tragwerkselementen konnte die brenzliche Situation schnell in ein Modell überführt und praktische Maßnahmen abgeleitet werden. Ein Hoch auf die Einsatzkräfte! Vielen Dank, Rita Rapporter, für diese ausführlichen Einblicke. Nun wissen wir,
dass Tragwerkselemente wie zum Beispiel Seile, Stäbe und Balken zur Vereinfachung der Realität dienen. Seile können dabei nur Zugkräfte aufnehmen. Stäbe können Zug- und Druckkräfte aufnehmen. Und Balken können Zug-, Druck- und Querkräfte sowie Biegemomente aufnehmen. Diese Elemente werden als Linien im Ersatzmodell dargestellt. Wie das genau funktioniert, wird in einem anderen Beitrag geklärt. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Und nun schalten wir zu einer Sondersendung über die kommende Ernte der Spreewälder Senfgurken.